Ja, ich wollte ja ursprünglich ein Krippenspiel aufführen, aber in einer Mangelung so vieler Komparsen und ich allein kann ja auch nur den Ochsen, den Esel oder den Josef spüren. Jetzt spüle ich euch dafür als Weihnachtskurs ein Weihnachtsklert. Du mögst ja nicht schlafen, ich hör dir nur wollen. Ai, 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 schlopst jetzt, erzlirbskind. Vergiss jetzt, o Kinder, dein Kummer, dein Lohr, dass du da musst leiden im Stoll auf der Hohr. Es ziehen jo die Engel, dein Liegestod aus. Wicht schöner nicht sein, in mein König sein Haus. Ai, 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 schlopst jetzt, erzlirbskind. Schöne Weihnachten, nein, schlopst. drawers roll organisiert zusammen. ido. Vielen Dank.